Warum klappert der Trabi so? Meine Vermutung war, dass die Auspuffanlage irgendwo an die Karosse schlägt. Also einmal vorne hochgenommen, damit ich den alten Vorschalldämpfer wieder einbauen kann, denn mit dem hat es damals nicht geklappert. Also als erstes die Schläuche rausgehauen und die Schrauben vom Krümmer gelöst und den neuen Vorschalldämpfer gegen den alten getauscht. Dann auch schnell den vorderen Auspuffgummi gegen einen neueren, besseren getauscht, denn der alte hat es schon echt hinter sich. Da war ich schon mal kurz ins Schwitzen gekommen, aber die hinteren Auspuffgummis mussten ja auch noch kontrolliert werden. Also hinten auch nochmal hochgenommen und die Reifen abgebaut, dann einmal drunter gelegt und mir die Auspuffgummis angeschaut. Hier dann gemerkt, dass die Auspuffgummis falsch angebaut sind, denn die müssen weiter nach hinten versetzt werden. Und tatsächlich, jetzt klappert er auch nicht mehr. Was war das nervigste Geräusch, was ihr je im Auto hattet? Schreibt's gerne in die Kommentare, liked das Video und folgt mir gerne für mehr Benzingeschichten.